Als ich jung war, war ich dumm. Das sind wir wohl alle, wenn wir jung sind. Ich wollte das Leben kennenlernen. Ich wollte wissen, wie es sich anfühlt zu lieben und geliebt zu werden. Was ich nicht ahnte, wer liebt, verliert etwas. Bestenfalls ein wenig Kontrolle über sein Leben. Schlimmstenfalls ein Teil von sich selbst. Ich dachte, es könnte nicht schlimmer kommen. Ich hatte andere Pläne für meine Zukunft. Und die wollte ich verwirklichen. Jeden Preis. Ich fing ein neues Leben an. Ein gutes Leben. Aber es war eine Lüge. Und eines Tages flog sie auf. Du fragtest, es liegt dir was an meiner Gesundheit. Natürlich, du bist doch meine Tochter. Dann verschwinde aus meinem Leben. Für immer. Ich tat, als könnte ich das wegstecken. Mach da einfach immer weiter. Als wäre nichts gewesen. Aber dann wurde ich gestoppt. Zehn Jahre lang musste ich in diesem Drecksloch hausen. Da hat man viel Zeit zum Nachdenken. Jan und Julia sind ein Teil von mir. Sie werden immer ein Teil von mir sein. Ich werde sie immer lieben. Und ich werde alles dafür tun, dass sie mich auch wieder lieben.